25 Jahre sind wir jetzt zusammen, haben einiges mit dir erlebt. Auch Trauer, Freude, Tränen und vieles hat uns sehr bewegt. Hand in Hand gehen wir zusammen. Ich bin so dankbar, Gott, für dich, dass wir mit dir so lange sind beisammen. Und du bist eine Stütze und ein Halt für mich. Gott schenkte uns sechs hübsche Kinder. Wie dankbar bin ich dir, mein Gott. Gott war mit uns im Frühling und im Winter. Herbst, Sommer und an jedem Ort. Die Jahre sind so schnell vergangen. Auch wir sind älter jetzt mit dir. Wir haben viel von Gott empfangen und konnten vieles überstehen. Aber weißt du, ich will dir etwas sagen. Ich liebe dich. Ich bin so froh. Ich fühle mich in deinen Händen so geborgen, wie auf dieser Welt sonst nirgendwo. Ja, die Jahre sind so schnell vergangen. Wie in einem Flug sind die dahin. Das sind tausende Nächte und Tage. Mit vielen Ereignissen, Erlebnissen drin. Gott möge uns auch weiter segnen, beschützen, führen, bei uns sein, auf unseren allen Lebenswegen, im Regen, auch bei Sonnenschein. Ich danke Gott für dich, mein Johann. Das Gott hat dich bestimmt für mich. Ich bin so glücklich mit dir, Johann. Das weißt und spürst du sicherlich. 25 Jahre sind wir jetzt zusammen.